So, da sind wir wieder zurück. Wir müssen noch ein paar Beleidigungen sammeln, damit wir auch mal einen Schwertkampf hier gewinnen. Jetzt reden wir noch mal ein bisschen weiter. Ja, gleich den hier. Ich habe gehört, du warst ein dumm Kopf. Es ist zu schlecht, dass niemand von dir überhaupt gehört hat. Du bist kein Match für meine Gehirn, du poor fool. Ich bin Rubber, du bist Glue. Ich werde deine Insolence abschalten. Ich schau, ich schau. Ja, wir haben gewonnen. Ich gebe ab, du wirst gewinnen. Oh, das ist sehr wichtig. Gleich zur Sache. Schätzchen. Berecht dich, zu sterben. Das ist aber nicht die richtige Antwort darauf, oder? Das ist aber nicht die richtige Antwort darauf, oder? Ich habe zuerst einen Kuchen, der smarter als du war. Er muss dir alles, was du wissen hast. Ich habe mit Affen mehr politisch gesprochen, als du. Ich kenne einige Affen, die haben mehr drauf, als du. Wie passend, du kämpfst wie eine Kuh. Das reibt sich meistens. Wie passend, du kämpfst wie eine Kuh. Es gibt keine Worte, wie du wütend bist. Und ich habe ein kleines Tipp für dich. Beide den Punkt? Nein, das war nichts. Aber ich habe wieder zwei Sprüche mehr gelernt. Geh aus dem Weg, oder ich klicke meinen Weg durch. Gleich anwenden. Ich habe mal ein Kuh, das smarter als du war. Er muss dir alles, was du kennst. Mein Händler wird dein Blut abholen. Äh, ach ja. Oh, ja? Ich werde nicht deine Insolence nehmen. Sit ihn doch nicht. Äh, was war denn da jetzt die Antwort? Das? Und ich habe ein kleines Tipp für dich. Verrückt? Nee. Wo ging mein Kuh? Wo ging mein Kuh? Na ja. Hey. Stopping a pirate can be dangerous to your health. Mein Name ist Guybrush Threepwood. Prepare to die. Meine Nabe im Gesicht stand was am harten Kampf. Ich habe diesen Schmerz auf meinem Gesicht, während einer wunderschönen Struggle. Ich hoffe, dass du jetzt gelernt hast, zu stoppen, deinen Nose zu spüren. Ich habe mit Apen mehr politisch gesprochen, als du. Ich habe mit Apen mehr politisch gesprochen, als du. Ich sehe mich kommen. Ähm. Hab ich noch nie gehört, also kann das nichts passen. Ich bin Rubber, du hast Glüh. Bing. Schau nach dir, ein dreifachiger Monk! Hm, na gut, nächster. Geh weg, oder ich kacke mich durch. Mein Name ist Guybrush Threepwood. Bekommst du, zu sterben! Was haben wir denn noch so für... Ich nehme nicht deine Insolence, zu sitzen. Oh, ja! Ähm, dann war das ja nicht die richtige Antwort, was? Du bist kein Match für meine Gehirn, du poor fool! Ich wäre in realen Trouble, wenn du sie ever benutzt hast. Die Kontert. Du machst mich, was ein Puk! Du sollst Landratte werden? Und ich habe ein kleines Tipp für dich. Verstehst du das Punkt? Niemand hat ever Blut von mir getrunken, und niemand will es niemals. Du auch nicht. Ich bin schägen, ich bin schägen! Zack, weg! Ich bin auf, du wirst! Oh, wie ist die Gang? Gleich drauf. Menschen fallen mir zu Füßen, wenn ich komme. Ich habe gehört, du warst ein schmerzender Schnee. Es ist schade, dass dich überhaupt niemand kennt. An deiner Stelle würde ich zur Landrat werden. Oh, du machst mich zu füßen. Du machst mich denken, dass jemand schon tot ist. Ich werde nicht deine Insolence absetzen. Oh, ja? Hey, du wirst gewinnen! Hey, das sollte wichtig sein. Immer. Mein Name ist Guybrush Threepwood. Berecht dich, zu sterben! Niemand wird mich verlieren sehen. Du auch nicht. Niemand hat von mir ausgelöst und niemand wird es niemals. Du rufst so schnell! Ich habe diese Schmerzen auf meinem Gesicht, während einer wunderschönen Struggle. Ähm... wieder in die Nase geboren. Jetzt hast du gelernt, zu stoppen, durch deine Nase zu füßen. Äh... Haben wir noch was Neues? Ich habe mit Apen mehr poliessen als du gesprochen. Ich schau, ich schau! Ich werde nicht deine Insolence abschalten. Ich habe wieder gewonnen. So, haben wir denen jetzt noch was? Das hier fehlt doch irgendwie noch. Das ist aber nicht richtig. Dafür kenne ich die Antworten, oder? Ähm, wo kann ich wohl irgendwas nehmen? Ich brauche einen neuen Satz. Das ist der Ende für dich, du gutterkrawlinger Kerr. Oh, ja? Oh, ja? Das ist gar nichts. Soon, du wirst meine Sorge wie ein Shish-Kebab. Boah, schon wieder gewonnen. Wow! Du bist gut genug, du kämpfst, Herr Master! Oh! Oh! Dann haben wir doch die... Wahnsinnig! Dann sag ich doch mal... Versuchen wir doch nochmal unser Glück... ... bei dem Gemischtwarenhändler. Vielleicht dürfen wir denn jetzt doch endlich mal ran. So, da sind wir wieder. Aber was wohl? Ja. Ja. Ähm, ja. Vielleicht mal hinterher. Aus. Ach, da liever. Da läuft er. Ja. Sehr gut. Hinterher. Unauffällig folgen. Ah! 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 Ah!